natürlich eine schöne Ersparnis, die man damit einfahren kann, denn ich für meinen Teil hatte jetzt gar keinen Gasverbrauch. Ich habe das komplett übers Holz gemacht und das rechnet sich natürlich schon. Klar muss man jetzt ein bisschen die Anschaffungskosten von so einem wasserführenden Kamin mit reinrechnen, aber wenn man den hat, kann man richtig Gaskosten damit sparen, wenn man bereit ist, am Tag 4-5 Stunden zu heizen. Wenn man das Holz jetzt teuer einkaufen muss, dann muss man jemanden schauen, macht das Ganze wirklich noch Sinn. Also wenn ich das Holz jetzt für über 120 Euro den Raummeter kaufen würde, dann rechnet sich wahrscheinlich irgendwann nicht mehr, weil dann wird das Ganze relativ teuer. Wenn ich aber die Möglichkeit habe, selber Holz zu schneiden, ist es echt eine gute Unterstützung fürs Heizungssystem.